Cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down, you're... AHHHHHHHHHHHHH! Da sind meine Kleider. Die sind Unterhose. Die sind schwarz und rot. Die sind zu klein. Das ist meine Jacke. Das ist zu groß. Die sind meine Socken. Die sind weiß. Die sind gut. Ja, gut. Die sind meine Pyjama-Hose. Die sind rot und habe kleine Gitarren ab. Ja, das ist groß. Die sind meine Kurzhose. Die sind schwarz. Die sind schwarz. Die sind meine Hose. Die sind gute Hose. Die sind blau. Das ist mein Hemd. Es ist gelb. Es ist schön. Das ist mein Isaac. Das ist mein Pulli. Das ist groß. Es ist... Wie soll es sein? Das ist meine Studie. Bis zum nächsten Mal.